Hallo, liebe Freunde. In diesen Tagen hat uns der Coronavirus so ziemlich fest im Griff. Und angesichts dieser schrecklichen Pandemie, die uns alle auf verschiedene Art und Weise bedroht, hat jemand gefragt, ob diese Pandemie inzwischen zu so etwas wie einem Pandemonium wird. Nun, sicher schreiben wir in diesen Tagen eine ganz neue Seite in der Geschichte der Menschheit. Und irgendwie könnte man fast den Eindruck haben, als wären wir mittendrin in einem Drama von Dante Alighieri, wo in einem Albtraum die apokalyptischen Reiter ausschwärmen, um die Erde zu zerstören. Die Wirtschaft wackelt. Große Herausforderung. An manchen Orten befürchtet man schon einen Kollaps. Der Virus ist noch ohne ein Gegenmittel. Und ein Impfstoff ist schon mal noch gar nicht in Sicht. Was aber herrscht, ist eine große Unsicherheit und Angst. Angst, dieser größte Feind des Menschen. Angst wächst schneller als die Pandemie selber. Und diese Angst, sie greift um sich. Mittendrin in dieser Situation frage ich mich und fragen auch viele andere Leute, ohne das manchmal zu wagen, in Worte zu fassen, die Frage, wo ist Gott? In diesem Sturm, wo ist Gott? Das ist ein bisschen so wie in dem bekannten Sturm auf dem See Tiberias, wo die Jünger auf dem Boot unterwegs sind, mitten auf dem See. Und ja, Jesus ist mit ihnen im Boot auf dem See. Aber Jesus schläft. Er ist eingeschlafen. Schläft Jesus heute auch? Könnte es wirklich sein, dass es ihm egal ist, dass es ihn nicht wirklich kümmert, ob wir umkommen in diesem Sturm, ob wir ertrinken in dieser Pandemie? Wo ist Gott? Und ich möchte euch mitnehmen, ich möchte euch zeigen, dass im Wort Gottes ganz viele Coronaviren, ganz viele Pandemien vorkommen. Viele bedrohliche, wirklich bedrohliche Situationen im Alten wie im Neuen Testament. Ihr kennt die Geschichte vom Roten Meer. Eine ausweglose Situation, ein unlösbares Problem, hoffnungslos. Oder wo Jerusalem zerstört wird, der Tempel wird zerstört. Aber nicht nur das. In Israel wird die ganze politische und religiöse Struktur zerstört und das Volk deportiert, ins Exil verschleppt. Schiffbrüche und noch so vieles mehr, was wir in der Heiligen Schrift finden. Das alles sind Bedrohungen, das alles sind wie Coronaviren, das alles sind Situationen, in denen wir sehen müssen, wollen, was machen wir und wo ist Gott? Wir sehen die Antwort auf all diese Fragen im Wort Gottes.
Wir finden die Antwort im Wort Gottes. Jesus sagt zu seinen Jüngern im Johannesevangelium in Kapitel 15 in Vers 3, ihr seid schon rein, Kraft des Wortes, das ich zu euch gesagt habe. Ihr seid schon rein, Kraft des Wortes. Und rein, das meint hier auch frei sein von allem, was uns runterzieht. Im Wort Gottes also finden wir die Medizin. Im Wort Gottes finden wir den Weg heraus aus diesem Labyrinth. In dem Wort Gottes, das uns Rat gibt. Das Wort Gottes, das uns begleitet. Das Wort Gottes, das uns Wege zeigt, um diesem unbesiegbaren Goliath zu begegnen. Dein Wort, sagt der Psalmist, dein Wort ist meinem Fuß eine Leuchte, ein Licht für meine Pfade. Und also möchten wir eine kleine Reihe von kurzen Videos machen. Diese kleine Reihe, es ist eigentlich eine Idee von José Prado Flores, einem sehr lieben, väterlichen Freund aus Mexiko. Er ist der internationale Direktor der St. Andreas Schule für Evangelisierung. Und er hat diese kleine Reihe Komplizen der Hoffnung genannt. Komplizen der Hoffnung. Und wir wollen euch mitnehmen und zusammen mit euch sehen, entdecken, wie die Leute im Alten und im Neuen Testament mit den Bedrohungen umgegangen sind, mit den Ausweglosigkeiten und mit der Angst. Und wir wollen von ihnen lernen, wie wir in unserer Situation damit umgehen. Verpasst also keinen dieser 14 Komplizen der Hoffnung. 14 Tage lang, jeden Tag ein kurzes Video. 14 Tage lang, jeden Tag einen Komplizen der Hoffnung im Wort Gottes entdecken. Was du aber entdeckst, ist nicht einfach nur für dich. Die Antworten, die du im Wort Gottes entdeckst, kannst, darfst, willst und sollst du mit anderen teilen. Möge das Wort Christi mit seinem ganzen Reichtum bei uns wohnen und möge der Friede Christi in unseren Herzen triumphieren. Bis morgen dann.